Es gibt Orte, die findet man auf keiner Karte. Sie sind nicht verschwunden. Nur vergessen. Hey Kleiner, ein bisschen jung für den Barkeeper, oder? Ein bisschen alt für den Abschlussball, oder? Von allem, was es hier gibt, warum die Karte? Auf dieser Route hat Ferdinand Magellan die Welt umsegelt. Kennst dich aus mit Geschichte? Das ist der größte Schatz, der nie gefunden wurde. Fünf Milliarden locker. Ich wette, du bist wegen deines Bruders hier. Sie kennen meinen Bruder, Sam? Wenn wir das Gold finden, finden wir auch ihn. Wer zum Teufel ist das denn? Ich bin Freund von Sully. Sully hat keine Freunde, ich muss es wissen. Ich bin einer davon. Sie sind ein Sammler. Eher amateurhaft. Ich bin kein Amateur. Meine Familie sucht schon sehr lange nach dem Schatz. So viel Blut. Ich bin ziemlich sicher, dass er mir gerade gedroht hat, mich zu töten. Fass dir nicht so ans Ohr. Du siehst wie ein Idiot aus. Du hast keine Ahnung, wer dein Partner ist. Ich träume schon davon, seit ich ein Kind war. Mein Bruder Sam hat einen letzten Hinweis hinterlassen. Oh Gott! Oh mein Gott! Mit den großen Hunden pinkeln wollen, aber das Bein nicht hochkriegen. Jetzt kriegst du eine schottische Abreibung. Was? Oh verdammt!